Hallo, wir sind Karin und Marco von Camperfan und möchten euch heute ein kleines Update zu unserem Muck geben. Wie ihr wisst, mussten wir unsere Sardinienreise kurzfristig abbrechen und zurück zum Händler fahren, weil unser Wohnmobil undicht ist. Nun haben wir Bescheid erhalten, dass die Sache gar nicht so schlimm ist. Allerdings muss ein Teil der Dachhaube ausgetauscht und neu verklebt werden. Dieses Teil ist in Frankreich bestellt und sollte laut Händler in 2 bis 3 Wochen eintreffen. Also wenn alles klappt, können wir spätestens Mitte November wieder on the road sein. Diese Gelegenheit möchten wir gleich auch nutzen und uns bei euch für die vielen liebevollen und netten Kommentare und Ratschläge bedanken. Und natürlich auch für euer Interesse an unserem Reisekanal. Camperfan hat in den letzten Tagen in der Hitze des Gefechts doch tatsächlich die 20.000 Abonnentenmarke geknackt. Also wir sagen Dankeschön und hoffen, euch bald wieder mit einem richtigen Video unterhalten zu können. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss, danke, bye bye und ciao, ciao.